Hallo ihr Süßen und herzlich willkommen zurück bei Golf It. Heute wieder mit dabei Miss Pinky. Und heute habe ich auch noch einen Skibic, ich habe heute einen Pümpel auf dem Kopf. Boah, ich bin heute pink. Oh, ich bin die ganze Zeit schon pink. Der Pümpel. Also wenn du jetzt so vor mir bist und ich hinter dir mit dem Pümpel ankomme, dann erlebst du dein blaues Wunder. Alter, ich stehe hier voll zwischen den Hackeballen. Ich trau mich nicht weg. Yay, tschüssi. Verdammter Hacke. Wohl eher verdammter Hacke. Passt, glaube ich eher. Alter. Was machst du denn? Ist da vorne irgendwie so eine Alpha-Wand oder was? Wow. Das war gut. Ich habe gerade gedacht, du fliegst jetzt doch mal zurück. Das sah gerade so aus. Das sah gerade so aus. Nein! Ich habe extra gewartet, weil ich sehen wollte, wie du da rausgeschoben wirst. Ist gut, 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 gut. Gut, gut, gut. Gut. Hi. Hi. Nein. Hallo, Loch. Hi. Lass mich rein, lass mich rein. Hup. Hup. Puh. floor flex, das war zu weh. gut solltest vielleicht immer das war nix mami hatte ich jetzt rein geschoben hi hi ja solche halte mich jetzt weg gehauen das war nix das war nix ja anstatt kann es nicht sein oder tschüss anstatt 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 ich muss dazu sagen die maps kenne ich noch gar nicht und sie rach schon also hat sie vorteile hallo hi ja du auch hier ja nö nö ich bin wieder am anfang nö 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 Mach weiter so. Das war gut. Das gibt's nicht. Das kann's echt nicht sein, ey. Hi. Au. Dankeschön, dankeschön. Da helfe ich ihr auch noch. Hallo. Nein, hallo. Nein. Scheiße. So, jetzt aber. Das machst du doch mit Absicht. Nein. Kann nicht sein. Das hab ich genau gesehen. Yeah. Ja, ich kann's sehen. Natürlich kann ich's sehen. Tchuu. Hui. Kein Mann. Äh, welches Loch überhaupt? Wuh. Ich muss erst mal eins treffen, ne? Okay, ich treff natürlich immer genau daneben, ne? Ist so klar. Yay. Okay. Okay. Tschüss. Schön machst du das. Was ist denn hier? Schön machst du das. Das ist doch... Kann man sich zurücksetzen mit E oder mit R? Ich weiß es jetzt nicht. Ich weiß es jetzt nicht. Okay. Ja. Das wär immer wieder so gekommen. Das war zu viel. Tschüss. Das ist gar nicht lustig. Tschüss. Ja, gut. Ja, gut. Au. guten tag das ist doch jetzt nicht wahr kann man nur so kein glück das ist ja genau ich sag ja die zweiter schon hier hey ich hab dir geholfen ich bin auch gleich ist jetzt einfach drauf schluss hätte ich mich nicht machen sollen hey ich bin da waffern wegen dir super toll was war das denn selber ja genau ja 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 so ist gut stoppt doch wenigstens in den kessel rein das ist gut ja das ist gut das ist nicht gut alter sehr gut machst du das ja jetzt bin ich ja noch weiter weg als vorher doch weiter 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 alles klar okay so nicht och mann Was war das? Ey! Na super. Bin drin. Jetzt, bleib doch mal. Das war ja einfach. Oh, jetzt. Nein! Das kannst du nur. Tschö. Uff. Oh, oh, oh. Das wird jetzt echt ein Hole in One werden können, Alter. Oh, war ich aber nisch. War ich aber nicht. Hallo, ist ein Korb da? Nicht dein Arzt. Du hast mich schon wieder angepumpst. Habe ich gar nicht, das hätte ich gehört. Hast du. Jetzt hast du voll. Oh mein Gott. Komm schon. Jetzt rein und Sira macht dann nochmal sechs Schläge. Oh, das machst du super. Nee, nicht ich, sondern Sira. Das machst du richtig gut mit deinem direkt rein. Ja, ne? Ja. Okay, ich kann den Schwanz nach mich zurücklehnen. Und das Ganze beobachten. Ja, das war ja mal wieder gar nichts, ne? Ha, die Schnauze. Halt, die Schnauze. Wollte ich dir was sagen? Sie rachbar. Ach, wach. Dafür war ich in vielen anderen. Und das Sturz sogar. Ah, geil. Ja. Ah, BGF. Alter, Mushi. Äh, was? Wo? Drinne! Nein. Wo bin ich denn hier? Oh, ist aber gar nicht mal so viel Unterschied, ne? Fünf Schlägelchen Unterschied. So, dann war es das wieder für heute. Die Golfklopperei. Ich glaube, eine Karte haben wir noch. Dann sind wir, glaube ich, durch. Und die kommen dann in der nächsten Folge dran. Also, macht's gut. Tschüss. Tschüss. Tschüss.